Short story for B1, B2 level. Welcome to Smart Learning Academy. Different components of grammar are highlighted in various colors. Heute möchte ich euch von einem besonderen Buch erzählen. Die Mitternachtsbibliothek von Matt Haig. Es ist keine gewöhnliche Geschichte. Sie handelt vom Leben, vom Tod und von den unzähligen Möglichkeiten, die zwischen beiden liegen. Dieses Buch berührt das Herz, weil es uns zeigt, wie zerbrechlich und gleichzeitig kostbar das Leben ist. Es stellt eine wichtige Frage: Was wäre, wenn du dein Leben noch einmal leben könntest? Würdest du etwas ändern? Hier haben wir ein sehr schönes Beispiel mit Konjunktiv 2 und einem Nebensatz mit wenn. Der Teil wenn du dein Leben noch einmal leben könntest, zeigt eine Bedingung, also eine hypothetische Situation. Und der zweite Teil, würdest du etwas ändern, ist die Folge, also das, was passieren würde. Beide Verben könntest und würdest stehen im Konjunktiv 2, weil es keine reale, sondern eine gedachte Situation ist. Die Hauptfigur heißt Nora Seed. Sie ist etwa 30 Jahre alt und unzufrieden mit ihrem Leben. Sie denkt, dass sie viele falsche Entscheidungen getroffen hat. Sie hat das Gefühl, dass sie ihre Träume verloren hat. Die Musik, die Liebe, die Freundschaften. Hier haben wir einen Nebensatz mit das. Früher wollte sie Musikerin werden, doch sie gab ihren Traum auf. Ihre Katze ist gestorben, ihr Bruder spricht kaum noch mit ihr und sie hat ihren Job verloren. Eines Nachts wird sie so traurig, dass sie versucht, ihr Leben zu beenden. Zwischen Leben und Tod wacht Nora in einer geheimnisvollen Bibliothek auf. Es ist still, aber hell. Die Regale sind endlos und jedes Buch steht für ein anderes Leben, das sie hätte leben können. Das ist ein Relativsatz mit Konjunktiv 2. Hier wird das Nomen Leben durch den Relativsatz näher beschrieben. Hätte im Konjunktiv 2 drückt eine gedachte, nicht reale Situation aus. Eine freundliche Bibliothekarin, Mrs. Elm, erklärt ihr: Jedes Buch hier ist ein anderes Leben, das du führen könntest. Wenn du ein Buch öffnest, betrittst du dieses Leben. Nora spürt gleichzeitig Angst und Neugier. Sie fragt sich, was passiert, wenn sie ein neues Leben öffnet. Nora probiert viele Leben aus, die sie sich immer gewünscht hat, aber nie bekommen konnte. In einem ist sie eine berühmte Sängerin, in einem anderen eine Gletscherforscherin in Island. Einmal ist sie verheiratet, ein anderes Mal lebt sie allein auf dem Land. In jedem Leben spürt sie, dass es auch dort Leid und Sorgen gibt,
die sie sich nie vorgestellt hat, und dass die Schwierigkeiten manchmal größer sind als in ihrem echten Leben. Manchmal fühlt sie sich leer, obwohl alles perfekt aussieht. Am Ende versteht Nora eine wichtige Sache. Das Leben, das wir wirklich leben, ist das Beste für uns. Und die Niederlagen, Schmerzen und Probleme, die wir erleben, sind ein Teil des Lebens. Das Leben, das sie wirklich lebt, mit Fehlern, Enttäuschungen und kleinen Freuden, ist wertvoll. Sie entscheidet sich, wieder zu leben und wacht im Krankenhaus auf, dankbar für eine zweite Chance. Ich finde, das Buch erinnert uns daran, was wir schon haben in unserem Leben, das Beste ist. Das Buch zeigt, dass es nie zu spät ist, neue Wege zu gehen und das Leben zu lieben, das man hat. Es motiviert uns, dankbar zu sein für das, was wir haben, anstatt nur zu sehen, was uns fehlt. Dankeschön.